Guten Tag und herzlich willkommen zurück zum nächsten Video hier auf meinem Kanal. Wir sind wieder zurück in F1 22 in der Coop Season und es geht nach Holland. Das ist super. Und ja, Zandvoort ist ein bisschen eine Scheißstrecke in meinen Augen. Also, beziehungsweise ist eine scheiße Strecke, aber ja, mal schauen. Mit den 22 Auto geht es zwar schon ein bisschen besser als mit den 21er Autos. Aber ja, wir schauen mal, was wir können da rausholen. Das letzte Rennen in Spa ist für mich eigentlich relativ gut gewesen. Wir hatten ja eine geile Recovery eigentlich noch gehabt. Bin Punkte reingefahren. Und Gabu ist gednft, hä? Oder DNF hast du gemacht, oder? Ja. Also, oder hast du retired? Ich habe mich retiren, ja, ah, es war einfach katastrophal gewesen, oder? Wir reden nicht drüber. Ja. Über meine Divebomb. Mal schauen, was jetzt hier in Zandvoort passiert. Wir haben ja leider in dieser Saison immer das grosse Glück mit Regenrennen oder Regenqualifying. Darum gehe ich schwer davon aus, dass wir eins von beiden in dem Wochenende auch werden haben. Aber wir lassen uns überraschen und wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Holland. Und es ist nicht super gelaufen, das Qualifying Training. Beziehungsweise ich einfach keinen Bock gehabt, auf Ressourcenpunkte zu sammeln und habe mich auch ein paar Mal gespinnt, weil ach, Holland ist einfach eine Scheißstrecke. Und der Schübs hat sich abgeschossen selber. Also beziehungsweise aus dem Pausenmenü wieder ins Game reingekommen, nicht auf den Bildschirm geschaut und in die Wand rein. Sehr konzentriert bin ich an dieser Stelle, aber c'est la vie. Also das Setup selber fühlt sich eigentlich gut an, von dem her. Willst du sagen, es ist perfect on the edge und nachher fährst du wieder irgendwo drin? Nein, das sage ich das mal nicht. Perfect on the edge. Also gut, es wird wahrscheinlich eh so sein, dass wir Regen werden haben im Rennen. Also es wird sicher kommen. Die Frage ist einfach nur, werden wir von Anfang an Regen haben oder wird es später ist der Regen reinkommen? Das wird jetzt so ein bisschen noch das Entscheidende sein, aber ja, es kommt definitiv wieder mal einmal mehr regnen, so wie immer in diesem Game. Wir haben einfach echt Pech in dieser Season, was so, oh mein Gott, was so Regen anbelangt. Ja, gar keinen Bock, ehrlich gesagt, auf Regen. Ja, auf Regen wirklich, vor allem auf dieser Strecke nicht, ey. Sonst du keinen Grip hast. Oh mein Gott, ich drifte gerade da in die Kurve rein. Oh! Magnussen hat mich gehittet. Geile Sache. Was? 5 Platz Penalty, weil ich den Magnussen gerammt habe. Er ist schon in mich hineingefahren, Mann. Alter, ich habe mich in der Dings gespinnt. In der Stadtbahnkurve habe ich mich gespinnt. Ich bin reingedriftet, weil ich so Oversteer plötzlich bekommen habe. Ist ein Stück Flügel gelegen von dir? Nein, das wird vom Dings sein, vom Magnussen. Und dann fährt er in mich hin und ich kriege den 5 Platz über. So ein Witz. Das Game, ey. Ist in die Wand, oder was? Nein, ich bin schnell grinden auf den Dings. Im Curb? Ja. Leider zu wenig ERS, um gerade noch eine machen. Ja, bei mir auch. Ich tue in der Outlap habe ich ERS drin gehabt. Ich auch. Du auch? Ja, schon lange nicht mehr gefahren. Ja, sonst hat es eben wahrscheinlich schon gelangt, du Scheissdreck. Wahrscheinlich Vorberichterstattung. Ja schon, aber selbst dann. Oh, P9 vor dem Bottas. Nice. Echt? Und ich habe gedacht, die Lap ist irgendwie so hure komisch. Also irgendwie, ich weiss nicht, ich habe keine. Weißt du, auf jeder Strecke habe ich das Gefühl, das ist eine schnelle Runde, das ist eine gute Runde, da habe ich irgendwie gar nichts. Auf paar Jahre denke ich mir so, ist jetzt das gut oder schlecht? Da klatschen wir noch eins. Ja, das kommt nicht schlecht. 1,3 Sekunden, 1,4 Sekunden. P4. P4. Mhm. Beste erste Sektor und beste letzte Sektor. Nein, dritte Sektor ist der beste, der erste ist der Lewis. Geklaut worden. Stimmt, ja. Bin gespannt. Ah! P1. Was sagst du? Ah! Ja, also ich hätte locker nochmal. Also 1.11.4 wäre locker drin gewesen, hätte die zweite Sektor nicht so verhauen. Ah, genau. Aber es war eine gute Runde gewesen. Auf Ja, dieser Scheißstrecke. Definitiv. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Sainz, Shepard, Daniel Ricciardo, and Norris. The Rainmaster, they've taken a grid penalty. Tsunoda, Fernando Alonso, and Sergio Perez. Bottas, Ocon, George Russell, and Vettel. Verstappen, Magnussen, Mick Schumacher, and Lance Stroll. Latifi and Alex Albon picks up the last spot on the grid. And now it's time to head down to the track. Ja. P7, aber es ist trocken. Und es hat zwar Regen, aber ziemlich genau dann, wenn die Softs nachher sind. Also könnte immerhin noch eine geile Strategie geben. Aber, Könnte. Oder es wird so schwach noch regnen, dass wir gar nicht auf Dings müssten gehen. Das haben wir in Ungarn schon gesagt. Haben wir das so gesagt? Ich weiß gar nicht. Auf das gehen wir nicht noch einmal rein. Ja. Also ich starte Also- mit Softs. Rechne damit, das musst du Inters aufklepfen. Ja. Aber fix Softs ist sicher der richtige Reifen zum Starten. Es ist gut möglich, dass es etwa so in Runde 5 oder 6 abfällt verschiffen. Oder du musst schauen, es kommt gar nicht. Nein. Na gut, haben wir immer noch. Es ist immer noch ungenau, ja. Sehr schön. Sich beide McLaren vor mir. Wieso sind die McLarens so schnell? Nein, ich habe den Neues berührt. Oh, Mann! Nein! Komplett verkackt. Aber ich kann noch müssen um einen Norris rumfahren. Also ich hätte eigentlich nicht müssen, ich hätte können ghosten. Hättest du können durchfahren, ja, das das habe ist ich, gewusst. habe ich verhängt. Gut, auf gut Glück. Boah, guter Start. Boah, ich halte die Reifen. Hamilton anscheinend Nur ein auch. unspektakulärer Start, ey. Schon, nein, ich bin da schon ein bisschen am Battlen. Ah, Hamilton, Mann. Hamilton hat mich jetzt zweimal richtig ausbremst. Schade. Ja, Perez fast abgeschossen. Hey, Bottas ist hinter mir. Geiler Sieg. Jetzt früh aufs Gas gegangen und bin voll in die Wand reingedonnert, habe aber kein Frontwing Damage gehabt, zum Glück. Jetzt überhaupt nicht der Perez. Ja, Red Bull halt. Aber ich tue gerade zurückkontern und da haben wir ihn wieder. Und Bottas ghostet einfach hinter mir, perfekt. Oh mein Gott, die Leader sind draussen geblieben. Da bleiben alle noch draus. Oh mein Gott, Alter. Perfekter Pick. Nein, um ein Karma! Fick mein Leben, ey! Oh nein, sind wir wieder zu früh, Dominik, Alter. Wir sind wieder zu früh. Hast du was Dominik gesagt? Ich weiß nicht wieso. Das war immer komisch gewesen. Oh Mann. Aber normalerweise, wenn statt DRS disabled, gehen sie immer rein. Ich glaube, das ist zu kurzfristig gekommen. Schaffe ich es vor Hamilton? Ja, ich auch wahrscheinlich. Nein. Wie geil. Und der Ah, nein, Leclerc ist noch. Ah, vor nein. mir raus. Aber ich bin P6, P7 jetzt. Das war Ja, guter und es hat noch ein paar auf Soft. Undercut gewesen. Es hat noch vier Autos auf Softs. Sehr gut. Ah nein, drei. Ja, aber jetzt musst du mich nicht. Jetzt. Oh! Oh, Ich bin wieder am Skaten gewesen. das ist aber kein Frontwing Damage, oder? Nein. Oh mein Gott, oh mein Gott. Okay. Bist du nicht da so weit Du raus? darfst nicht Vollgas durchfahren. Ich habe leichten Frontwing Damage geholt. Okay. Aber ganz, Ich kann's ganz können leicht. fahren. Alter, ich bin auf P2. Ich bin vor dem Sainz sogar. Ja, da ist es gerade rausgekommen. Dort. P5, nice. Ah, der ist immer noch vor dem Hamilton. Geil. Wer ist langsamer? Aber Sainz jetzt. Ah, dass ich mich jetzt nicht drehe, das ist ein Wunder gewesen. Ah, ich bin nicht am Hamilton. Alter, ich schiebe noch fast an durch die Kurve. Das Problem ist eben, wenn ich Vierter bin, muss ich immer noch 5 Sekunden rausfahren. Wenn du willst, kann ich versuchen, es ein bisschen. Nein. Zurückzuhalten. Okay, jetzt sagt es mir auch, die Strecke wird trocken. Oh, scheiße. Also, Ich die Bande berührt mit dem Hinterrad. Oh, der Hamilton! Der Quersteuer! packst du noch. Fehler Der packst gehabt. du noch. Jetzt muss er decken. Ah, jetzt blockt er mich aber hure. Oh, aussen um im Dings. Oh, Stefan Kuhn von aussen um Wheel to Wheel, fahren wir jetzt grad. Alter, was Frech. ist das? Oh, jetzt, er steckt zurück. Geiles Sieg. Nein, ist aber nicht mehr. Ja, das ist kritisch dort oben. Was das für ein Rennen ist? Also, was das für ein Racing war, ist geil, ich bin vorbei. Nice. Oh, Sainz ist gerade hinter dir, hä? Ja, ich habe. Haben die abgelenkt, oder was? Nein. Ist alles. Okay, Lewis, it's Hammer time. Nein, der Hamilton treibt mich! Nein! Nein! Okay, Ich aber er fahr ist noch, fahr stehen noch, fahr noch, fahr noch. Ja. Aber oh, hure viel Zeit verloren. Fuck! Scheißegal, du hast den Hamilton immer noch, oder? Nein, das Sieg hat mich einfach weggetragen. Oder ist er davon gefahren? Er ist mir in die Zeit hineingefahren, weil ich Schwung geholt habe für auf die Straight. Da ist er mir in die Zeit hineingefahren. Spaß. Ah, jetzt fährt er so langsam. Ich glaube, es hat Frontwing Damage. Ich kann sicher noch pitten und schauen. Ja, hoffentlich, ey. Nein, geht nicht jetzt. Okay, die Strecke wird Nein, langsam Alter, jetzt habe ich wieder. Oh Mann, das hat sie gekostet. Jetzt fliege ich vielleicht eventuell sogar out of points. Nein. Ist noch mal gedreht, oder was? Nein, das schon nicht. Aber ich habe. Das Zeit sind verloren. von mehr bis auf 10 hin, das sind alle nicht beieinander. Fuck. Nein, Hamilton, das ist. Also, weißt du, ich hätte wirklich gerne Hamilton, aber das ist jetzt unterste. Drama hätte nicht müssen sein. Also die Strecke ist hure trocken jetzt. Ja gut, mit Inters kannst du gut hier fahren. Perfekt. Inters ist perfekt. Jetzt muss ich einfach noch verteidigen. Sainz viel schneller wird auf einmal. Oh, jetzt habe ich mich einfach mal reingehen lassen. Bin ich vorbei am Hamilton wieder. Gut. Hey, was Also, ist mit dem Sainz passiert? What the fuck, Alter? Er hat eine Lücke gelassen und ich bin einfach reingestochen. Ah ja, die fahren jetzt plötzlich verdammt langsam. Hat einfach 1,5 Sekunden auf Hamilton rausgefahren, hast du, ja? Ich bin am Pushen wie hart. Krank. Am Pushen wie hart. Ja, Alter, ich bin so konzentriert gerade. Die sind alle auf einem Haufen. Wenn ich sie jetzt verkacke, fliege ich out of points. Ich bin verarschen. Low Fuel Mode. Fahr! Fahr! Ja, lange schon. Yalla Habibi, P2! Wo bin ich gelandet? Und? P11, willst du mich verarschen, Mann? Nein! Hey! Scheiße. Game, alter Mann. Scheiße, Wegen einem Hamilton. fucking kmh, wirklich. Ey, es ist so zum Kotzen, das Game. Ah. Ah, egal, positiv schauen. Der Pace ist sehr stark gewesen, Mann. Ja, Mann. Ja. Also abgesehen von dem ist das jetzt ein richtig gutes Rennen gewesen für beide von uns. Ja. Alter, Mann. Also ich gratuliere dem das Eins. So, also, ja gut, dann wäre das gewesen von dem Rennen in Holland. Trotz der scheiß Strecke eigentlich ein gutes Ergebnis, auch sicher für die Schubs, für mich eigentlich auch, aber ja, durch die eine kmh hat es mir das Ganze versaut. Eigentlich bitte wegen einem kmh hat es mir das ganze Rennen versaut oder hat es mich out of points geworfen, ja. Egal, das nächste Rennen ist in Italien, in Monza. Da bin ich gespannt, da kommen wir gute Erinnerungen auf. Yes. Oh mein Gott! Oh mein Gott, du bist so ein Vollidiot! Was siehst du wieder recht? Alter Mann, das war so unnötig gewesen jetzt gerade. So unnötig, wirklich. Bullshit, das hätte nicht mal ein Disadvantage gebracht. Ah, Mink, ja, Ja, Mann. jetzt bin ich eh weg. Ja, super, ja, verdient, Alter. Von 2000, F1 2021. Ja. Bullshit! Du hast ja nicht mal Disadvantage gehabt! Nein, das war Belgien gewesen. Nein, Oder? das Ist das ist, ja, Ah ja, das ist Ding stimmt. gewesen. Ja, ich bin ja abgeflogen in die Wand, ja zu Recht. Oh, das war so legendär. Ja, mal schauen, was jetzt da in der nächsten Episode wird passieren im Monza. Ich bin gespannt. Und ja, falls euch die Episode gefallen hat von F1 22, ihr wisst uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet es wieder teilen. Und dann sehen wir uns eben wieder in der nächsten Episode in Monza. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tschüss.